Freunde, wir kommen jetzt zur Auflösung von Quietsch. Das waren die drei, die die Jury getippt haben. Wir gucken jetzt mal rein, wer unter der Maske von Quietsch ist. So, Freunde, es war eine Schauspielerin, Sarah, das kennt man natürlich, ne? Muss man sagen. Aber es hat sie gut gemacht. Ich wäre da nicht so drauf gekommen, muss ich sagen. Ihr könnt ja mal reinschreiben, was ihr dazu denkt, dass sie jetzt eben halt raus ist. Werdet ihr da auch so drauf gekommen, diesen Kanal natürlich abonnieren und wir sehen uns im nächsten Video.